Howdy und schee, dass du wieder da seid zu Rise of the Tomb Raider. Endlich geht's wieder weiter. Nach einer vierstündigen Nachspielsession bei mir halt. Ja, ich hab alles wieder spielen müssen, weil ich ja neu installiert hab und bla und Steam halt, man kennt's ja. Gut, dann können Sie uns helfen. Jetzt machen wir einfach mal da die Mission. Ich habe im ganzen Tal Krieger verteilt. Gestern Nacht wurden zwei meiner tapfersten Leute gefangen. Und ich glaube, dass sie noch leben. Ein Dritter konnte entkommen und hat mir erzählt, dass man sie unter den Bahnhof gebracht hat. Er sah, wie man sie in Käfige steckte, bevor er fliehen konnte. Ich habe noch ein Dutzend Krieger im Tal und muss hier bleiben, um ihre Angriffe zu koordinieren. Aber Sie, ich habe gesehen, was Sie können. Und ich muss Sie um Hilfe bitten. Macht ma, oder? Ja, ja, natürlich. Ach. Vielen Dank. Sie kannten das Risiko und sind bereit, für unsere Sache zu sterben. Aber das kann ich nicht zulassen. Ach, Infiltrierer. Is nochmal da, müsst besser sein. Schattenläufer, sibirische Lederjacke, Expeditionsweit. Pionier. Was? Geisterhaut. Das is doch Baba Yaga, Tatsache. Wenn ma das eiskalt kriegt jetzt. Ach, das kann ma mit die Pfeile kombinieren und dann. Ach, wie geil. Von Jacob erhaltene braune Geheimnisjacke. Leicht, aber robust. Haben wir das jetzt auch gehabt? Ja, das haben wir nimmer auch gehabt, oder? Ah, das haben wir gar nicht auch gehabt. Nee, wo is denn jetzt die rote? Das war's. Das is Ding. Das müssen wir nochmal auch gehabt haben jetzt. Wenn ich das richtig seh. Gut. Ich denk, das haben wir jetzt gekriegt, das so. Waffen-Upgrade, ich weiß nicht, was da jetzt sei soll. Ich hab da schon ein paar Mal jetzt reingeschaut bei den Waffen. Da is nix zum Verbessern. Echt da? Ah, nicht da. Ja, das is immer affig, wenn ma so Waffen hat, die wo ma gar nicht hat eigentlich. Maschinenpistole, ach, das is die, wo ma gefunden haben. Und da. Da nemm ich jetzt auch keine von den anderen her, weil so Kasus. Den nemm ich auch nicht her. Aber selbst wenn ich den hernehmen tät. Warum sollt ich das machen? Das is ein nagelneuer Bogen. Mach ich doch nicht. War Kass. Ich find, dass das zu krass is, dass ma das alles machen kann, wenn ma das alles hat. Okay, so, dann gehen wir da raus und dann schauen wir mal. Ich weiß jetzt nicht, ob die Einstellungen jetzt anders sind. Aber ich werd jetzt vorerst mal bloß, vorerst mal, wo is das Grüne? Ah, da is das Grüne. Vorerst mal bloß immer 15 Minuten Folgen machen, dass ich auch schee hinkomm mit der Zeit immer. Ich kann jetzt zur Zeit keine längere Folgen machen, aber ich werd jetzt demnächst ziemlich schauen, dass wir bei der Story auch wieder weiterkommen. Jetzt machen wir mal kurz einen Ausschwenker, dass wir mal da weiterkommen. Ein bisschen. Ah, endlich mal was Neues, hey. Das is jetzt halt, das war jetzt halt schon ein bisschen. Und das Neue kommt jetzt auch bald auch noch. Boah. Wo ich das jetzt mitgekriegt hab, hab ich mir gedacht, so, oh Scheiße, jetzt musst du aber mal schauen, dass du das Spiel durchspielst. Kann's auch nicht sein. Genau, jetzt müssen wir da aufhören. War eh wieder klar. Hui. Etwas andere Seiten war das noch. Hier war das ja. Jawohl, jetzt auf hier mit dir. Ich glaub, dass wir jetzt viel mehr Zeug anhaben als wie vorher. Weiß auch nicht warum. Aber mir läuft's. Ich hab das nämlich heut, das hab ich heut schon mal gefunden gehabt. Ja, man denkt so, warum? Oh. so, das is schun immer besser jetzt. Ah, endlich mal in einer Stell, da wo mer noch nie waren. Das is so geil einfach. Endlich mal was Neies sehen. Endlich mal net immer bloß da rumgucken, da rumgucken. Kann jetzt natürlich sein, dass ich mehr Zeig gemacht hab als wie letztes Mal. Okay. Müssen mer da uffie. Nee, aber also, ich glaub, dass ich viel mehr Überlebensfähigkeiten hab. Weil, also von die Punkte her, weil ich hab schun so viel jetzt freigeschalten. Ich hab alles wieder gemacht, was mer letztes Mal gemacht haben. Vielleicht ein paar Sachen mehr gefunden, ich weiß es net genau. Aber wenn man halt so denkt, das kann ja net sein. Bin ich jetzt im Moment grad voll eingesperrt in dem Spiel, gell? Muss ich da wieder sehen. Hört man ja net. Nee. Nee. Hätt ich das gewusst, da war ich das letzte Mal net da einegangen und hätt das da extra gemacht. Weil das hab ich nämlich noch net gemacht gehabt. Mei, hätt ich das gewusst. Kannst du wieder aufstehen. Mei, hätt ich das gewusst. Ein Gulag-Ausweis von einem Gefangenen. Super. Den haben mer noch. Mei. Hätt ich das jetzt gewusst. Jetzt vielleicht wieder aufstehen. Okay, wir müssen mal also da oben. Scheiße. Mann, das hat uns so eine gute Serie abgebrochen. Scheiß da, bei der, was da stöhnen muss. Psst, hey, hier drüben. Ist okay. Ich werde sie herausholen. Hallo? Ah, jetzt so. Ich hab doch gar kein Messer. Wie soll ich das bitte ohne Messer machen? Warum bring ich einfach ein Messer? Okay, in Deckung bleiben und weiter. Wir verdanken Ihnen unser Leben. Wir sind Ihnen sehr dankbar. Wir kennen dieses Land, aber wir sind jedes Jahr weniger. Was zum Sagen? Net. Nur was zum Sagen. Ein Glück, dass Sie zu uns halten. Vielen Dank. So, jetzt müssen wir schauen, ob wir da noch irgendwas haben. Natürlich schaut jetzt noch viel aus. Ich hab die ganzen Münzverstecke net gemacht. Ach, da ist jetzt auch eine Mission verfügbar. Okay. So, dann gehen wir wieder da hinauf. Haben wir jetzt so wieder schneller drum. Hui. Ja, mir hätt ich auch unbedingt machen. Oh. Müssen wir immer um das ganze Eck da rum. Gibt's da keine Abkürzung? Ist da vielleicht irgendwo? Nee, die Abkürzung schaut aber net so aus, gell? Schade. Dann laufen wir halt schnell. Laufen, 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 laufen. Oh, halt. Ressourcen braucht ma schon. Wenn schon do san. Gingen mir immer so schnell aus. Kriegen ma das geile Outfit. Haben Sie sie Ich habe die Krieger gefunden. Sie leben. Langsam glaube ich, es war kein Zufall, dass Sie ins Tal gekommen sind, Lara Croft. Wir können Ihnen nicht viel bieten. Aber ich hoffe, das wird Ihnen helfen. Infiltrierer, geil. Ja, Credits, die braucht ma. Guter Samariter, ey. Steam-Errungenschaft. Kann ich jetzt das do mache oder kann ich die immer noch net abhänge? Fehlende Ausrüstung. Das versteh ich net. Dann. Do. Ich denk, das hab ich schon gekriegt. Hä? Hallo, darfst du bitte net irgendwo hierenne? Hä? Hinter uns oder was? Tatsach. Unter uns is e Truhe. Ach, die hab ich noch gar net geholt. Oh mei. Ich denk's mir schon. Compound-Bogen. Oh, Ding noch. Geil. Das hab ich schon ganz vergessen gehabt. Hast du vielleicht Kisten, Truhen? Hat er vielleicht noch irgendwo Truhen? Da is noch. Oh, da, uh. Da drei Truhen han da. Is da jetzt, ach, da müsst ma eh hin. Da geht Story weiter. Ah, okay. Da geht Story weiter. Da is noch e Ding. Forschertaschen. Was sonst? Schaut's da. Da is noch so e Wandding, Scheiß. Macht ma die Mission noch, oder? Schauen ma zumindest mal hin. So, auf mit dir. Laufen. Und auf mit dir. Hopp, hopp, hopp. Hoppidi hopp, hopp. Auf geht's, komm schon. Auf, da is Holz. Da han Federn. Ach, das san Verbündete. Denk's mir schon, oh mein Gott. Hallo. Oh, hallo. Haben Sie die Mine bei der alten Sowjetanlage gesehen? Viele von uns sind dort gestorben. Vorsicht vor den Fliegenpilzen, die im Tal wachsen. Sie sind nicht essbar, aber sie produzieren ein äußerst starkes Gift. Weiß ich schon. Yeah. So, wo war das jetzt? Hä? Jetzt blöd. Hä? Aber net in der Höhle, oder? Gell. Das hab ich, okay. Doch, Tatsach. Das hätt ich jetzt net gedacht. Ah, Sie sind zurück. Sie könnten uns helfen. Ich möchte helfen. Was kann ich tun? Zuerst müssen wir möglichst viel über die Eindringlinge herausfinden. Wir brauchen jede Information, die Sie im alten Gefängnis finden können. Ich mache Ihnen nichts vor. Ja. Es wird gefährlich. Aber die Informationen sind das Risiko wert. Helfen Sie uns? Gewehrschall. Oh, ja. Ich gehe hin, sobald ich kann. Ich warte hier. Und danke. Oh ja, Gewehrschalldämpfer möcht ich schon unbedingt haben. Ja, okay, vielleicht hängen ma jetzt 5 Minuten schnell dran. Dann machen ma das noch schnell, oder? Tät ich schon sagen. Machen ma noch schnell, oder? Hat schon noch da. Ja, die macht ma nur schnell. Kommt schon, Leit. Kommt schon. Den hab ich noch gar net gelesen, oder was? Definitiv russisch. Diese Markierungen deuten offenbar auf einen Ort in der Nähe. Aber ich verstehe es nicht genau. Da hab ich wieder irgendwas. Dokumente. Dokumente. Das is das Ding da oben, glaub ich. Wart einmal. Irgendwo steht's dort in Russisch. Wart einmal. Das. Is da noch irgendwo ein Dokument? Anders lernen wir's. Das is das Einzigste, was ich noch net gelesen hab da. Drum sag ich ja. Versteh ich nicht. Oh, da drin is schon wieder warm wie Sau, ey. Wie in der Sauna is da. Ja, ich weiß schon, dass ich da uff muss. Ich hoffe, dass da nix is. Kein Leopard oder so. Auf das hab ich jetzt keinen Bock. Zumindest ein Dreier dabei. Inzwischen bin ich da schon wieder so gut. Und das ist der einzigste gute Grund, für was ich heut den ganzen Tag spielen hab müssen. Also übrigens bei Ark muss ich auch nochmal schauen, was wir da tun. Oder auch nochmal neu anfangen oder weil's echt blöd is. Vielleicht fangen wir ein ganz anderes Spielding an. So. Da, okay. Da oben. Jo. Ja, ich hab den noch net benutzt. Bin nur noch kein einziges Mal uffgegangen. Also da hinten uffgegangen, hab ich so gesagt. Kann auch ganz normal uffgehen, weil da is keiner mehr. Kann man mal gleich schauen, wie viele Münzen das ich schon wieder hab. Wenn wir schon da sind, gell? Huch. Hä? Ach, das is einfach bloß. Ah, okay, jetzt zeig ich's. Da drin haben die drei. Ah ja. Ach, wir haben da noch gar net eigentlich so selber rumgegangen da drüben, gell? Is mir grad mal aufgefallen. Da kann ja noch viel mehr sein. Schauen wir mal. Das hab ich schon gelesen. Hey, willkommen zurück. Wenn du noch mehr Gold hast, ich habe Ausrüstung für dich. Ich glaube, sie sind uns noch nicht auf der Spur, aber sei diskret, ja? Ach, das is das, was ich brauch. 175, wo soll ich denn 175 Münzen hernehmen, Mann? Du bist lustig. Was die Scheiß das? Oh, da ja eh nimmer, da nochmal. Hä? Was? Hallo? Darfst du? Darfst du? Hallo? Hä? Geh. Da komm ich net runner. Nee, jetzt bin ich extra rumgegangen. Ich weiß nicht, für was das da da is. Da macht man's halt anders. Da muss ja drüben so ein Ding sein. So, ja. Ich denk, dass wir da anders hinkommen. Das einzigste Lager, was wir haben da drüben. Is mir grad mal aufgefallen, das is das kurz vor dem annern Scheiß. Ich hoff, dass do, ach, do han ja immer noch alle dorten, gell? Oh, das hab ich jetzt net denkt. Ja gut, dann macht ma das in der nächsten Folge. Also, dann is jetzt schon wurscht, aber ich hätt jetzt net denkt, dass mich das so aufhält do an dem Eck. Dann sag ich schon mal, schön, dass ihr da wart und habe die Ehre, lasst ein Abo oder ein Like da, wenn's euch gefallen hat. Ciao.